Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Oldtimer Blondie. Heute habe ich euch mal wieder was Neues mitgebracht, mal nicht von Simson, sondern aus dem Motorradwerk Tschobau, auch kurz MZ genannt. Denn hier habe ich heute für euch diese schöne 150er ETZ mitgebracht, die ich euch heute etwas genauer sowohl optisch als auch von den technischen Daten vorstellen möchte. Die ETZ wurde in den Jahren von 1985 bis 1991 gebaut. Und ETZ steht für Einheitstyp Tschobau, denn dieses Modell wurde für die breite Masse hergestellt. Optisch macht die ETZ vor allen Dingen aus, dass der Tank diese wunderschöne Linienführung hat, die von unten nach oben verläuft, und der Tank hat im Übrigen ein Fassungsvermögen von 13 Litern. Außerdem hat die ETZ diese schöne lange Sitzbank, die halt vor allen Dingen gut für den Surtius-Betrieb ist. Die ist auch wunderbar schön weich gepolstert und lässt sich halt dann somit auch schön fahren, denn sie hat einen sehr hohen Fahrkomfort. Außerdem, was den Fahrkomfort ebenfalls verbessert, ist, dass die ETZ mit einer Telegabel ausgestattet wurde. Und optisch, was halt auch, finde ich, sehr markant ist, dass bei der ETZ vorne ein 18 Zoll Vorderrad verbaut ist und hinten jedoch bloß ein 16 Zoll Rad. Außerdem hat die ETZ sowohl vorn als auch hinten Blinker verbaut. Und wir haben hier hinten halt auch noch ein rundes Rücklicht, was, finde ich, auch sehr markant ist für die ETZ. Die Beleuchtungsanlage der ETZ hat auch sehr viel Ähnlichkeit mit den S50-Modellen von Simson. Das geht zum einen hier vorne los mit der runden, kugelförmigen Lampe, die halt auch umgangssprachlich gerne Tittenlampe bezeichnet wurde. Aber bei der MZ war die Lampe einfach von Durchmesser her viel größer als bei den S50-Modellen. Außerdem hat sie vorne und auch hinten diese runden Blinker auf beiden Seiten angebracht, die halt ebenfalls sehr ähnlich sind zu den S50-Modellen. Und wie ich vorhin auch schon erwähnt habe, natürlich hier hinten dann noch dieses große runde Rücklicht. Ein weiteres optisches Erkennungsmerkmal der ETZ-Reihe ist vor allen Dingen der Auspuff, der ab der Sozius-Fußraste nach hinten aufwärts abgeknickt war. Außerdem gab es die ETZ-Modelle einmal mit Trommelbremsen, so wie sie jetzt auch hier vor mir steht, aber man konnte sie auch optional mit Scheibenbremsen erwerben. Und jetzt möchte ich euch gerne noch was über den Motor der ETZ erklären. Wir haben hier einen EM150 Motor verbaut. Es handelt sich hierbei um einen Einzylinder-Zweitaktmotor, der komplett fahrtwindgekühlt ist. Dieser Motor hat einen Hubraum von 150 Kubikzentimetern und eine Gesamtleistung von 12,2 PS und somit schaffen wir eine Spitzengeschwindigkeit von ungefähr 105 km pro Stunde. Dieser Motor ist eine Neukonstruktion gegenüber den früheren TS-Modellen von MZ. Und außerdem wurde der Motor mit einer elastischen Motoraufhängung ausgestattet, die direkt hier an dem Kastenprofilrahmen angebracht ist. Diese elastische Gummibuchse verringert vor allen Dingen die Vibrationen und erhöht somit einfach den Fahrkomfort. Dann haben wir hier an dem Zylinder diese beiden Dämpfungsgummi jeweils links und rechts angebracht. Diese reduzieren den Körperschall und somit haben wir einfach eine viel leisere Geräuschkulisse, die vom Motor ausgeht. Die ETZ hat eine Bordspannung von 12 Volt und ab dem Baujahr 1986 wurde sie zusätzlich dann auch noch mit einer elektronischen Zündung ausgestattet.
Dann könnt ihr hier ganz gut die Antriebswelle für den Drehzahlmesser sehen, der hier unten direkt in das Getriebe reingeht. Alle ETZ-Modelle sind mit einem 5-Gang-Getriebe ausgestattet und hier haben wir den 24 mm BVF-Vergaser aus der Berliner Vergaserfabrik. Wenn man keinen offenen Motorradführerschein besitzt, kann man die 150er ETZ im Übrigen auch mit einem A1-Führerschein fahren, aber dazu müsst ihr noch ein paar Umbaumaßnahmen treffen. Und zwar müsst ihr einmal einen 125 Kubikzentimeter Zylinder auf die ETZ draufbauen und ihr müsst noch einen gedrosselten Krümmer verbauen, damit ihr dann nur noch eine Spitzengeschwindigkeit von 80 km pro Stunde erreicht. Und dann geht es halt auch mit dem 125er Führerschein. Und jetzt möchte ich euch gerne noch die Bedienelemente der MZ etwas genauer erklären. Hier links haben wir den Drehzahlmesser verbaut, der bis 8000 Umdrehungen pro Minute ausgelegt ist. Und hier rechts ist dann der Tacho, der bis 140 km pro Stunde geht. Bei der MZ haben wir diesen Zündschlüssel. Wenn er jetzt so steht auf 0, ist die Zündung aus. Dann nach ganz rechts haben wir das Parklicht. Das ist einfach dafür da, wenn man mal nachts das Motorrad abstellt, dass halt einfach noch das Licht brennt, aber wir halt auch den Zündschlüssel mitnehmen können. Dann nach ganz unten ist die Zündung an. Einmal weiter nach links gedreht haben wir das Standlicht und nach ganz links gedreht haben wir das ganz normale Abblendlicht. Und dann haben wir hier links an dem MZ-Modell, ähnlich wie halt auch bei der S50, den Schalter fürs Abblendlicht oder halt für das Fernlicht, je nachdem was man braucht. Dann Blinker links und rechts und den Taster für die Hupe. Und hier rechts den Taster für die Lichthube. Und dann hier rechts am Gasgriff haben wir noch den Schock, den man halt einfach betätigen muss, wenn man die MZ kalt starten will, damit das Gemisch einfach mehr angefettet wird und sie halt uns dadurch besser anspringen kann. So, das war es jetzt auch leider wieder mit dem Video von dieser tollen MZ 150er ETZ. Ich hoffe, euch hat das Video gut gefallen. Wenn ja, dann gebt mir bitte einen Daumen nach oben und vor allen Dingen abonniert meinen Kanal, damit ihr immer auf den Laufenden bleibt und keine Videos mehr von mir und meinen Oldtimern verpasst. Ihr könnt mir natürlich auch gerne wieder einen Kommentar hinterlassen und einfach eure Erfahrungen mit mir teilen, wenn ihr auch solche schönen MZ-Modelle gefahren seid. Und dann sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Eure Oldtimer Blondie. Macht's gut!